Hallo, hier ist Ingo von Morval. Ich freue mich, dass ich dir ein paar Musikausschnitte von unserer CD einem Glas vorstellen darf. Andreas, Veronique, Jochen und ich hatten einfach riesigen Spaß, ein paar Stücke aufzunehmen. Hier erstmal ein ruhiges Stück. Die dritte Strophe von Molly Malone. Untertitelung des ZDF für funk, 2017